Vor langer, langer Zeit gab es in einem Wald ein verstecktes Dörfchen, in dem winzige Geschöpfe lebten. Die Schlümpfe. Sie waren herzensgut, fröhlich und freundlich. Aber es gab da noch Gargamel, den bösen Zauberer. Ein übler Bursche. Ah, ich hasse Schlümpfe! Oh, ich schnappe dich. Ich werde euch alle schnappen. Und wenn es das Letzte ist, was ich in meinem Leben tue. Ich schnappe euch doch noch. Eines Tages finde ich euer Dorf und dann könnt ihr was erleben. Das Dörfchen gibt's immer noch. Und wenn ihr genau hinhört, könnt ihr Gargamels Wutgeschrei hören. Und wenn ihr lieb seid, dann könnt ihr vielleicht sogar ein paar Schlümpfe sehen. Großmaul mag Spaziergang mit Großnase. Großnase mag Spaziergang mit Großmaul. Großmaul mag aber auch Melonen. Melonen? Mmh. Melonen schmecken gut. Mmh. Hier, mmh. Großnase soll auch Melone essen. Njam, njam. Autsch! Autsch, meine Nase! Oh, bitte um Entschuldigung. Aber Großnase hat Nase wie Melone. Wie eine Melone? Nicht weinen. Großmaul liebt Riesenmelonennase. Welche Perfektion, diese Ohrläppchen, diese Augen, dieses charmante Lächeln, diese perfekte Nase. Tut mir leid, Schlaubi, tut mir leid, ich hatte gerade meine perfekte Nase bewundert. Ja, die ist absolut schlumpfig, wie jede andere Nase auch. Was soll das heißen? Meine Nase ist nicht wie jede andere Nase. Du armer, irregeleiteter Schlumpf, deine Nase ist wie jede andere Schlumpfnase. Komm, ich werde es dir beweisen. Siehst du? Deine Nase hat dieselbe Größe, dieselbe Form und dieselbe Farbe wie unsere Nasen. Du hast recht. Oh, wie deprimierend. Ich bin nur eine Nase unter vielen Nasen. Schlumpfbeerpollenzeit, Papa. Achi! Ja, Fami. Und die Schlümpfe müssen nun wieder helfen, die Pollen gleichmäßig über die Büsche zu verteilen. Achi! Ah ja, Zwirni macht kleine Pollenschutzmasken, damit wir nie wieder niesen müssen. Atschi! Papa Schlumpf! Papa Schlumpf! Atschi! Was gibt's denn, Beauty? Atschi! Könntest du mit einem Zauberspruch meine Nase verändern? Atschi! Tut mir leid, Beauty, aber du musst endlich lernen, dich so zu akzeptieren, wie du bist. Atschi! Vielleicht kann ich deine Nase verändern, Beauty. Also wenn Handy mir seinen Vorschlaghammer leiht. Großnases Nase ist so groß. Nein, Großmaul liebt große Nase. Ehrlich? Ehrlich. Großnase geht zu Zauberer. Macht Nase kleiner. Wenn sie zu einem Nasenzauberer geht, gehe ich mit. Großmaul hasst Zauberer. Beauty, tu's nicht. Aber wenn Großnase eine kleine Nase will, muss Zauberer Großnase kleine Nase geben. Sonst gibt Großmaul Zauberer platte Nase. Assir! Oh, diese widerlichen Schlumpfbeerenbüsche, Assir! Jedes Jahr muss ich unter diesen verdammten Schlumpfbeerenbuschpollen, ja, Assir leiden. Oh, könnte ich doch wieder frei atmen. Gargamel gibt Großnase, kleine Nase. Oh, schlumpfiger Schreck, der Zauberer ist Gargamel. Ich weiß aber nicht, ob ich das kann. Das da ist ja wohl der größte Riechkolben, den ich je gesehen habe. Wie schafft sie es damit, ihr Gleichgewicht zu halten? Gargamel ist gar nicht witzig. Jetzt kriegt Gargamel platte Nase. Na ja, aber wenn ich sie näher betrachte, ist es eine wunderschöne Nase. So schön, dass sie gar nicht groß genug sein kann. Eigentlich hätte ich selbst gern so eine. Treten Sie doch ein, dann wird der große Zauberer Gargamel sehen, was er tun kann.
Gargamel wird Großnase schöne kleine Nase geben. Ja doch, nun nehmen Sie endlich Ihren komischen Hut ab und lassen Sie mich Ihren Zinken betrachten. Oh ja, sehr interessant, das müsste funktionieren. Wo habe ich nur mein Nasenbuch? Hau ab, Katze! Ah, da ist es ja. Nasenmagikus, das große Zauberbuch über Nasen. Asse! Nasen vergrößern, Nasen verkleinern, Nasen verschönern. Ah, da haben wir es. Nasentausch. Nasentauschen! Ja, Großnase könnte ihre Nase gegen meine Nase tauschen. Gegen deine Nase? Ich benötige dazu nur eine Minute. Eine Borste vom Warzenschwein und ein Nasenhaar vom Wildschwein. Meine Nase sei jetzt dein und die deine werde mein. Jetzt müssen wir vorsichtig die Nasen aneinander reiben und... Schon ist es vollbracht. Wenn wir morgen früh aufwachen, dann sind unsere Nasen vertauscht. Mach's gut, kleiner Zauberer. Bald werde ich nicht nur richtig Luft kriegen können, sondern auch mit der Nase Schlumpfhausen aufspüren. Hasi! Dieses Pulver ist genau das, was ich brauche. Nasen vergrößern, Nasen verkleinern, Nasen verschönern. Man streue sich dieses Pulver auf die Nase und sage ganz laut die Worte, gib mir eine Nase, eine prachtvolle Nase, die sich von gewöhnlichen unterscheidet. Oh Mann, wo ist mein Spiegel? Das ist ja die außergewöhnlichste Nase, die ich je gesehen habe. Der Spruch des Zauberers hat gewirkt. Ich hoffe, Großmar gefällt schöne neue Nase. Schau nur, Azrael, schau nur, es hat funktioniert. Ich kann wieder frei atmen. Meine Güte, das Ding ist ja schwerer, als ich dachte. Aber keine Sorge, Azrael. Mit der Nase wird es schon hinhauen. Ich muss nur irgendwie das Gleichgewicht halten. Großmal. Sieh dir Großnases neue Nase an. Hübsch nicht? Nase nicht hübsch, nicht hässlich. Nase hübsch hässlich. Du magst Großnases Nase nicht. Großnase sei nicht mehr die richtige Großnase. Großnase will große Nase wieder haben. Nun, Schlümpfe, was haltet ihr von meiner neuen Nase? Das ist ja ein tolles Ding, aber ich weiß nicht, was für eins. Schlumpfine, sieh dir meine neue Nase an. Ist sie nicht umwerfend? Ja, Beauty, sie wirft mich um. Völlig um. Was ist daran so komisch? Das ist vielleicht ein Ding, deine Nase. Das ist die komischste Nase, die ich je gesehen habe. Beauty-Schlumpf, was hast du mit deiner Nase angestellt? Ich habe einen Spruch aus Gargamels Buch benutzt. Gargamel, ich muss mich sehr über dich wundern, Beauty. Es lohnt sich nie, aus törichter Eitelkeit sein Leben zu riskieren. Du hast recht, Papa Schlumpf. Außerdem ist diese goldene Nase nicht das, was ich mir vorgestellt habe. Könntest du sie nicht in meine alte Nase zurückverwandeln, Papa Schlumpf? Tut mir leid, Beauty. Nur der richtige Spruch kann den Zauber aufheben. Diese Nase ist so empfindlich, dass ich alles riechen kann. So etwas hätte ich schon längst tun sollen, Schlumpfhausen. Mit dieser Nase zu finden ist schon fast zu einfach. Atschi! Halte den Sack! Atschi! Den Sack schön fest! Klamsi! Atschi! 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 Gut, Gargamel ist nicht zu Hause. Jetzt kriege ich meine schlumpfige Nase zurück. Oh nein, er hat das Buch weggestellt. Oh, ich muss es finden, bevor er zurückkommt. So, wir haben es fast geschafft, Papa Schlumpf. Ja, nun müssen wir die Pollen gleichmäßig über alle Blüten verteilen. Ah, da sind sie ja, Azrael. Ich wusste, ich würde sie aufspüren. Auf sie! Ja.
Sacrebleu, Schlümpfe, Gargamel! Ich möchte nicht naseweiß sein, aber dürfte ich an der Party teilnehmen? Da sind ja zwei leckere Schlumpfhäppchen. So lecker sind wir eigentlich gar nicht. Wir schmecken überhaupt nicht. Oh nein! Asse! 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 Ich glaube, Gargamel weiß, wer er ausgeschlumpft hat. Mit diesem Scheißer die Nase zu tauschen, war ein großer Fehler, Azrael. Da haben wir's, Zurückverwandlung von Nasen. Stell dir nur vor, meine hübsche Nase in ihrer grauenvollen Visage. Da schau, Azrael, ein Schlumpf. Lass mich das machen, Azrael. Hab ich dich. Lass mich los, lass mich los! Aber sicher lass ich dich los. Ich lass dich los über meinem Kochtopf. Ne? Großnase will große Nase zurück. Sofort! Ja, doch, ja, aber natürlich, Herr Großmaul. Papa Schlumpf! Papa Schlumpf! Juti, Schlumpf sei Dank, du bist wohlauf. Wohlauf und geknickt, Papa Schlumpf. Ich fürchte, ich muss mich daran gewöhnen, mit dieser blödsinnigen Nase zu leben. Na, na, Beauty. Alles wird wieder anders aussehen. Morgen früh. Oh, hoffentlich nicht, Papa Schlumpf. Ich glaube, mein kleiner Schlumpf hat seine Lektion gelernt. Mutter mal des Stachelschweins, Vater von dem Biber, gib dem armen Beauty-Schlumpf bitte seine Nase wieder. Oh, du bist wieder da, Nase, du bist zurückgekommen. Papa Schlumpf, Papa Schlumpf, meine schlumpfige kleine Nase ist wieder da. Ein Wunder, Papa Schlumpf. Nein, Beauty, das war kein Wunder. Du musstest nur endlich lernen, dich so zu akzeptieren, wie du wirklich bist. Oh, das tue ich, das tue ich, das tue ich. Far, very far from here, some 2,000 miles away. That's where they live and work and play.